Der Carzone Mountain Crawler hier an der Ille. Schafft auch hier das Gelände, fast wäre er umgefallen. Schauen wir uns von der anderen Seite. Hier die ersten Blumen. Ein wunderschöner kleiner Crawler hier an der Ille, das Gelände schaut aus wie in der Wüste. Jetzt noch ein Stück vor, hier noch einen leichten Parcours, nochmal über den großen Stecken hier drüber, über den Baumstumpf. Auch für ein Crawler kein Problem. Noch einmal hier runter und rüber. Und dann drehen wir nochmal um. Jetzt fängt er fest, ein bisschen Hilfe. Und nochmal zur Kamera über die Blöcke. Der Mountain Warrior, hier in seinem Element. Amen. Da. Da.